Pia und Peter. Sie haben ein brandneues Wohnmobil, ein fast brandneues Wohnmobil. Es ist ein Karthago. Er ist sehr, sehr kurz, Pia. Das kommt dir sehr entgegen, oder? 7,6 Meter, wunderbar. 7,6 Meter, ja. Peter, du hast schon ein bisschen rumgeschnüffelt. Ihr habt einen Hund. Was habt ihr für einen Hund? Schäferhund. Schäferhund. Ja. Aber leider nicht dabei. So, da. Wir haben das Bild schon drin, damit auch keiner versucht. So, wir Ja, sind alles hier. gut. Das darf der Andreas mal rein. Ihr kennt den, oder? Ja, wir kennen uns schon länger. Ist das ein zuverlässiger Typ? Ja, wir haben uns kennengelernt als Camper und irgendwann, wenn man in der Gegend wohnt, lernt man ihn auch geschäftlich kennen und Besseres kann einem nicht passieren. Ich glaube, wir haben uns auf einem Campingplatz Ja, irgendwo im Schwarzwälder Hof. Schwarzwälder Hof. Aber vor 100 Jahren. Wir haben zusammen vor ca. 10 Jahren ein Bier getrunken. Hat uns sehr gemundet. Ich muss dazu sagen, der Andreas, der baut die Kundenbeziehungen langfristig auf. Der hat euch wahrscheinlich Fotos gemacht. Damals hat gesagt, die werden irgendwann mal zu mir nach Altenhofen kommen. So ist das gewesen, oder? Das ist richtig. Wir können nur eigentlich Gutes berichten. Wir sind bisher, das ist das zweite Fahrzeug, was wir bei der Firma Marein gekauft haben, auch mit Service, Kundendienst, auch zu späteren Zeitpunkten äußerst zufrieden. Es hat alles geklappt. So, das wären jetzt mindestens 10 Euro wert gewesen, oder? Ja, also auch 15. Also ich muss sagen, ich habe euch gerade eben abgefangen. Das ist das Schätzchen, genau den wollte ich ja haben. Warum ist der so toll, Andreas? Ja, also das war ja vorher mein Fahrzeug. Das ist ein T143 auf Mercedes-Benz. Und ich habe damals wirklich alle Schandtaten bestellt, die man bestellen kann. Da ist wirklich alles drin, was das... Voll. Der ist richtig voll. Und für mich war damals entscheidend eben die sensationelle Kürze des Fahrzeuges, nämlich diese 7,7 Meter. Die Pia hat das schon gut gesagt, mit 7,6 Meter war sie sehr nah dran. 7,7 Meter ist er lang. Das war für mich entscheidend. Und du hast hier ein Wohnmobil, wo wirklich alles drin ist, sehr, sehr laufruhig ist. Und ich hatte den am Anfang auf 3,5 Tonnen zugelassen, weil unser Sohn auch schon mal damit gefahren ist. Das haben wir natürlich jetzt für Pia und Peter rausgemacht. Die haben jetzt dann die Auflastung auf 4,5 Tonnen. Das Chassis wird ja nicht angefasst. Das geht von 3,5 bis 4,5 Tonnen. Im Prinzip eine Auflastung auf Papier. Reine COC-Geschichte, genau. So, Pia, was hat dich denn so geflasht an diesem Wohnmobil? Was war so toll? Also wir hatten vorher den Malibu, mit dem wir auch sehr zufrieden waren. Ich erzähle einfach weiter. Ja, der sich aber für uns als etwas klein im Wohnraum herausgestellt hat. Und dann war das naheliegend, bei Marein zu schauen, was gibt es alternativ. Und ja, der Andreas war dann so lieb und nett und hat uns sein schönes Auto verkauft. Das war aber nett von dir, Andreas, oder? Ja, ich bin eine Jode Jung, ne, wie man hier in der Ecke sagt. Genau, und den Malibu haben wir eingetauscht. Der steht da noch hin. Der ist jetzt als junger Gebrauchter, ist der natürlich zu haben. Den haben wir 1,5 Jahre gefahren. Auch ein exzellentes Auto, ausgestattet mit allem, was man braucht. Insbesondere mit Klimaanlage, wenn man Hundehalter ist. Ja, wir hatten eigentlich gedacht, dass wir damit zurechtkommen. Solange du dich draußen aufhalten kannst, ist das alles gut. Aber wir fahren auch im Herbst und im Frühjahr viel. Mosel, Taunus und du musst dann drinnen etwas Raum haben, um dich eben aufhalten zu können. Und da war der Malibu einfach ein bisschen knapp. Aber wer dieses Auto bekommt, kann ich nur sagen... Volle Hütte. Ja. Gut, das ist jetzt ein Mercedes, das heißt, das ist jetzt von der Laufruhe her, seid ihr mal gefahren, der fährt sich gut? Fährt sich sehr gut, bin also zufrieden. Muss also auch sagen, wir meinen persönlich, die Sitze im Fiat sind angenehmer. Meinst du? Meine ich. Breiter. Okay. Okay, das hängt natürlich mit der Bauart zusammen. Das Mercedes-Chassis vorne, das Führerhaus, ist natürlich schmäler als bei einem Fiat. Wir haben, bevor... Mädel hat so aufgepasst. Ja. Das ist so, es ist 10 cm schmaler. Hier siehst du, Das ist und das merkst du. Ich hänge mit dem Ellenbogen, also praktisch am Rahmen vom Plissé. Aber das sind Sachen, Dafür fährst du jetzt Mercedes. Ja, wir haben immer Stern. Mercedes gefahren und hatten dann mal 2 Fiats und mein Mann war sehr skeptisch, als wir von Mercedes auf Fiat umgestiegen sind. So, ja. Du hast die Mercedes-Affinie, das ist... Was haben wir da Überzeugungsarbeit geleistet? Ja. Ne, also, Wie gesagt, die Fiat, die waren auch nicht schlecht, waren- das muss man ganz... So, jetzt mal, das ist ja neu für euch, so eine riesen Heckgarage, oder? Nein, wir hatten ja früher, das ist unser... Nein, ich meine das mit dem Malibu. Ja, Was hat klar. Klar, da packst du natürlich mehr rein. Wir haben in Malibu auch alles reingekriegt, aber es war halt knapp. Und du musst dann immer räumen und tun und hier hast du alles perfekt. Ich frage mal blöd, der hat jetzt Lithium. Ja. Der hat Solar. Nein? Hat kein Solar? Nein. Du hast doch gedacht, ach so, man muss sagen, er ist nicht der Mega-Solar-Fan. Er sagt nämlich, fette Lithiumbatterie und Brauch Strom. ich auch nicht.
Wir haben noch nie Solar gehabt. Es ist, wie Andreas auch immer sagt, viele kaufen sich tot an Autarkie, die kein Mensch braucht. Das, was das Fahrzeug hat, damit bist du bestens. Du kannst auch gerne reingehen. Oh, danke schön. Der ist garantiert nicht drin, der Hund. Nein, der ist garantiert. Du siehst, die Decke ist drin, aber der Hund nicht. Warte, ich zeig's mal. Der Hund tut sich im Übrigen etwas schwer. Echt? Ja, das findet sie nicht so gut. So, hier das Cockpit kenne ich natürlich. Genau, wenn du mal gerade reinkommst. Mach ich. Allein hier das Raumgefühl ist natürlich was ganz anderes, oder? Als im Kastenwagen. Kannst du nicht vergleichen, das ist einfach genial. Warte, ich mache den Tisch mal so ein bisschen Hast du schon geübt? zurück. Ja klar. So. Wir durften noch 3 Wochen schon vorher die Betriebsanleitungen lesen, haben uns viel damit beschäftigt. Du musst dich mit so einem Fahrzeug beschäftigen. Und trotzdem, wir wären heute nicht hier, wenn ein paar Punkte übergeblieben wären, die man klären muss. Auch mit dem Sitzdrehen muss man einfach wissen, man macht einfach die Rückenlehne ein bisschen vor. Dann und vorschieben und dann drehen. Wunderbar. So, das heißt, Es du gibt kleine Kniffe, die muss man einfach, man lernt das. ist aber auch schön hier gemacht hier mit den Schubladen. Und was habt ihr da Wie drin? gesagt, wir haben alles eingepackt. Es ist alles drin, was man braucht. Okay, das heißt, die 4,5 Tonnen habt ihr schon. Nee, glaube ich nicht. Der Malibu mit 3,5, der hatte ja auch 4 Tonnen. Und den haben wir auf Empfehlung ablasten lassen und das war knapp. Das war knapp, ja. So, ich zeig's mal gerade da vorne, ist Karthago Reisemobil. Ihr habt viele Bärchen schon. Ja, wir Guck mal sind hier, ja- original steif. Ja, genau. Warte, der ist schon verrutscht. Der ist schon verrutscht. Sag mal, wenn ihr so Touren macht, man lernt ja da auch Leute kennen. Ja. Ist das so? Gut, ihr habt einen Schäferhund, wenn die Leute mal nicht so nett sind. Aber ist das schön auf den ganzen Touren? Würdest du ohne Camping überhaupt noch leben können? Also wir sind eher Einzelgänger, Naturliebhaber. Wir mögen es auch gerne reserviert. Okay. Aber wenn man nette Leute neben sich hat, ist auch schön. Ne? Also Aber du bist jetzt keine, die jetzt jeden Abend mit einer Flasche Wein da zum nächsten Nachbarn rennen muss. nee, oder? muss ich nicht haben. Okay. Ich mag den Wein noch alleine trinken. Besser ist ein Bier und Schnaps. du bist hier aus der Gegend? Ja, wir sind aus dem Hürtgenwald. Wo? Hürtgenwald. Schön aus der Eifel. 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 Ja. Ihr wart aber jetzt nicht davon betroffen, Hochwasser? Nein, Gott sei Nee, Dank nee, nee. nicht. Aber die Ortschaften um uns herum, das war Zwei, Katastrophe. die wohnen so traumhaft. Ich bin einmal bei denen privat gewesen. Du guckst über das ganze Eifeltal drüber, unverbaute Lage direkt am Naturpark Eifel, wirklich sensationell. Also die wohnen auch sehr schön. Warte mal, ich zeig das mal gerade. Das ist jetzt die gute Stube. Das heißt, wenn ihr umgedreht habt, man kann aber auch mal schnell jetzt einen Kaffee kochen, zwischendurch auf dem Rastplatz und so, das Ja, geht. natürlich. Wir haben einen Wechselrichter drin und da hinten steht die Kaffeemaschine drin. Ich bin ganz ehrlich, Zeig mal. ich habe sie noch nicht ausprobiert. Du hast einen Backofen. Pia, du hast ihn ja erst am Freitag bekommen, glaube ich. Ja, genau. Ja. Na, hier ist also dann sehr schön. Und da der Wechselrichter verbaut ist, habe ich also permanent 220, auch wenn ich nicht am Strom hänge. Das heißt, der Wechselrichter wandelt 12 Volt auf 220 um und du kannst also durchaus, wenn du stehst und stehst autark, kannst du also durchaus... Nee, ich habe nur gerade jetzt hier generell mal die 12-Volt-Versorgung angemacht, jetzt nicht den Wechselrichter. Pia, ich glaube, ich kann gehen. Die restlichen Videos machst du mit dem Sven, weil ich kann hier eigentlich nichts mehr dazu sagen. Ne? Also, da vorne ist jetzt die Kaffeemaschine. Dann, ganz toll ist der Backofen. Guck mal. Ja, genau. Ist auch noch neu, habe ich auch noch nicht benutzt. Aber ist halt auch schön für ein Brötchen, eine Pizza. Oder ein Was ich ganz genial finde, da müsstest du jetzt mit mir nach hinten kommen. Ja, komm. Ich krieg schon Angst. Dann brauchst du nicht. Ach, das Raumbad. Das Raumbad. Warte mal, ich gehe mal kurz mit dem Poppes. Genau, du kannst dich, da setzt dich einfach relaxed hin. So, schau her. Du machst hier ist der automatische Anschlag. Du hast Platz in der Toilette. Die Dusche ist, ich gehe da jetzt einfach mal so rein. Ja. Ganz einfach. Warte, jetzt muss ich den Brüll hier wegräumen. Geht ganz easy. Zack, zack. Das ist wirklich einfach, oder? Und du hast auch Platz drin, ne? Also es reicht. Ah, ist der Mülleimerchen so. Ja, jetzt, aber du siehst, das geht also rapzap und das ist bei anderen Fahrzeugen alles viel komplizierter. Und da ist der Fernseher für hinten. Ja, genau. Ach, der Andreas hat 2 Stück reinmachen lassen. Ja. Guck mal, ist da ein fetter Kühlschrank. Der ist so groß wie Den du. mache ich jetzt auch mal auf, das ist auch genial. Zeig mal bitte. Ich muss jetzt gerade hier noch ein bisschen räumen, damit das wieder alles auf seinem Platz ist. Du bist Wir jetzt sind ein nicht. bisschen penibel mit unseren Wohnmobilen. Wie gesagt, das ist der 7. Wagen. Wir fahren seit 35 Jahren. Ach so, der, den jetzt kriegt, den Kastenwagen, der sieht aus wie neu, oder wie? Der habt ihr innen. Der Andreas hat vor dem Kastenwagen unseren LMC eingetauscht. Ja. Das war ein LMC Alkoven-Modell, 5-Tonner, auch ein Riesenteil. Immer Hund dabei. Und Andreas hat in den Ankaufvertrag reingeschrieben, neuwertig nach 12 Jahren. Also daran sieht man, wie wir... ja, du kannst den von 2 Seiten öffnen. Ah, zeig mal den Schnaps, den du hast, bitte.
Wach. Nee, was das für einer ist? Der Wattenlöper aus dem Norden. Der Wattenlöper. Und der daneben, was ist das? Das ist ein guter Strothmann, auch aus dem Norden. Ein Weizenkorn. Zwei sind der Hammer. Das ist krass. Und da unten ist das Bier dazu. Ja, genau. Was ist das für ein Bier? Wir waren am Wochenende unterwegs und wir haben eigentlich, das Auto ist immer komplett ausgestattet. Ich habe jetzt hier Tücher reingelegt, weil wenn ich den Kühlschrank Abtauen. ausmache und tau das Fach ab, damit da also nichts hilft, damit das schön sauber bleibt. Sag mal, du bist absoluter Campingprofi, ne? Ja. Weißt du, was das Schönste hier ist? Sind die Kleiderschränke in dem Ding. Hast du schon gesehen? Ja, klar. Zeig mal. Schon gesehen. Da musst du aber vorkommen, weil sonst siehst du es nicht. Andreas, die Frau ist der Hammer. Ja, ich Wenn man die nicht Ja, komm, schon... wir machen die Tür jetzt wieder zu, dann sehen Machen wir wir die zu. Kleiderschränke besser. Pia ist Du der gehst mal raus. Ja, ich gehe raus, bin raus. Also das ist immer müssen ein wir- Caravaning live hier. Du musst mir dann wohl wirklich zeigen, wo ich das... Schau her. Das ist der Hammer. Und jetzt kannst du noch hoch machen, gell? Das kannst du hoch machen. Aber ich habe nicht die Original-Bettwäsche Was? von Carthago drauf. Die teure hast du Weil die noch mitgenommen. gewaschen werden muss. Wie gesagt, Freitag haben wir das Auto übernommen. Also das war Das ist aber toll. Du kannst richtig viele... Das ging aber dem Kasten gar nicht in der Größe, oder? Obwohl, selbst der Kasten hatte einen recht geräumigen Kleiderschrank. Ja, Also, wie gesagt, über mein Malibu, wir haben das Minchen getauft. Bei uns haben die Autos auch immer Namen. Ja. Das hier ist Kati. Ja. Kati. Kati. Achso, immer weibliche Namen. Medikale tauchen doch nichts, oder? So, von beiden Seiten zu öffnen. Genau. Sag mal hier, das Bier. Was ist denn das für ein Bier da? Ja, das ist ein belgisches Guck, Bier. der ist schon wieder Das in der ist ein- Kühlschrank. Pass auf, das ist ein belgisches Bier. Kannst du gerne mitnehmen, dann trinkst du das heute Abend. Oh, ja, mache ich. Aber ich stell dir das muss mal erst mal hin. filmen. Warte mal. Ist das jetzt ein Bier aus dem Aldi oder so? Oder ist Nein, das ist, wir kaufen unsere Getränkekonserven in Belgien oder in Luxemburg, weil die kein Pfand haben. Das heißt, du brauchst dann auf der Fahrt dich nicht mit Pfand oder mit irgendwelchen Dingen zu beschäftigen. Schmeiß einfach in die Tonne und weg ist. umweltfreundlich halt, ja. Wie du Ja, halt nicht so unbedingt. Man muss aber sagen, die Trennsysteme filtern das ja auch raus. Also das ist so. Aber ich das- brauche nicht, wenn ich unterwegs bin, Leergut zusammen. Deshalb, das ist praktisch. Darf ich dich noch was fragen? Bitte. Ihr habt doch einen Hund. Ja. Und ihr fahrt ja auch im Sommer weg. Ja, So, ist dem ja manchmal ziemlich warm. Jetzt habt ihr hier eine Klimaanlage drin. Ist das nicht genial, eine Klimaanlage? ja, deshalb hatten wir die in den Bus ja auch schon einbauen lassen, weil ich packe die auf 21 Grad. Kann ich dir auch zeigen, hier ist die Fernbedienung. Ich weiß alles Ich mittlerweile. weiß alles. Die ist sensationell. Die Pia ist echt 21 sensationell. Grad. Du machst das Die ist aber auch anstrengend, das muss ich auch noch sagen. Ich finde die nett. Bier ist sehr. Pia ist anstrengend. Man Penibel. kann, ja, genau. Ich will alles wissen, muss alles wissen. Aber das hat sich im Leben immer. Darf ich dir mal was sagen? Du hast jetzt einen Gebrauchtwagen gekauft. Das heißt, du weißt ja, bei jedem Reisemobil so kleine Wehwehchen sind am Anfang ja immer so ein bisschen so. Aber hier hat der Andreas das ja praktisch schon warm geritten, das Pferd. Also ein Auto, was 3 Monate alt ist, würde ich jetzt eher als Neufahrzeug. Nee, aber alle Wehwehchen sind da weg. Das heißt, also wenn da irgendwas geknarzt oder... Ja, aber wir zum Beispiel, wir haben das Problem, dass das Frontrollo, das Frontplissé nicht schließt. Gut, du hast ja schon bezahlt. Deswegen Ja, ist das egal. Ja, kein Aber Problem. Garantie ist abgelaufen. Garantie ist ja weg. Aber wenn du bezahlt hast, ist die Garantie das schon ist- abgelaufen. Das ist ja das Konzept von Andreas. Einmal bezahlt, wenn die Leute vom Hof gejagt. Ja? Wie gesagt, bis zur Bordsteinkante. Der Peter hat es eben schon erwähnt, es hat noch nie Probleme gegeben und man kann sich auch, oder man muss sich auch schon mal die Meinung sagen, wenn es nötig ist. Das hatten wir allerdings, das Problem hatten wir noch nicht. So, da ist jetzt die Rückfahrkamera oder was kriegt ihr rein? Ich weiß nicht, was die jetzt da am Tricksen sind. Der Andreas hatte uns, oder mir speziell, weil ich da 100.000 Mal nachgefragt habe, ich möchte gerne die Kamera in Permanenteinstellung haben können, wenn ich Anhänger und Fahrräder dahinter habe. Es funktioniert aber nicht. Das heißt, du kriegst jetzt eine extra Kamera Ich hinten weiß rein? nicht, was Doch, die doch, da- garantiert. Extra Bildschirm für die Fahrräder während der Als Rückspiegel quasi. Genau, theoretisch würde das gehen, nur sobald wie du anfängst zu fahren, bekommt das Steuergerät ein Fahrsignal Ja, und schalt dann ab. schaltet er die Rückfahrkamera ab. Jetzt, wenn du das Geschwindigkeitssignal Das lässt sich wegnehmen nicht. würdest, dann würde die Navigation nicht mehr funktionieren, weil die Gar braucht nicht. Fahrsignal und GPS-Signal. Deswegen geht es nur über einen zweiten Bildschirm. Sag mal, ist schade, dass ihr ja vorne keinen Fernseher habt. Ja? Hat das Geld nicht gelangt? Oder? Junger Mann, schauen Sie Wir haben hierher. ein Kino hier drin. 32 Zoll. Das geht wohl auch sehr stramm. Ne? Du darfst schon sehen, genau. Ja gut, das soll ja auch so sein. Das soll ja auch Das nicht... rutscht ja wieder rein. Ne? Ja. Ein Riesenfernseher. Und man kann den rausziehen da aus der Position? Oder bleibt der? brauchst du Den nicht. kannst du jetzt nicht schwenken. Also der ist Das nicht braucht man aber auch der ist nicht. nicht schwenkbar. Wobei hier in dem Auto sind ja auch 2 TVs drin. Der hat noch eins. Habt ihr jetzt eine Sattanlage oder macht ihr das über Internet? Eine Satanlache. Wir sind also gar nicht technisch ausgerüstet. Ja. Ich habe nicht mal ein Smartphone. Was, du hast noch ein Nokia, ein altes, oder? Nee, es ist ein Beaphone sogar, ganz billig. Ich muss telefonieren, SMS schreiben können, mehr brauchen will ich nicht. Große Tasten.
Ganz lustig. Große Tasten für die Behinderten, genau. Ganz lustig, weil ich meine, das ist nicht die Regel. Das war ja vorher mein Auto und ich habe den natürlich auch über der Mercedes Me-Map, habe ich den natürlich auch in meinem Fahrzeugfuhrpark drin. Und ich habe das ganze Wochenende, gerade als ich euch gesehen habe, Habe ich eben noch gesehen, da kam eine Meldung auf dein Handy. Genau, ganze Wochenende habe ich immer die Meldung bekommen, Tür auf, Tür zu, Fahrzeug verriegelt, Fahrzeug nicht verriegelt. Und dann dachte ich mir, ich muss die gleich am Montag anrufen, dass wir das Fahrzeug auf sie quasi bei Mercedes Me umschreiben. Aber wenn ich jetzt gerade höre, du hast noch nicht mal ein Smartphone, dann lösche ich es einfach. Fertig. Genau. Aber was wir in der Tat am Wochenende geschafft haben, ich kann selbst mein kleines Beafon darauf registrieren, das heißt, ich kann die Freisprechanlage nutzen. Aber das war so lustig. Morgens um 8 Uhr, ping, Fahrzeug entriegelt. Ich denke, oh, jetzt Johnson mit der Hund. Genau. Wir sind halt Frühaufsteher und ja, tut mir leid, wir waren der Meinung, als der Alex am Freitag... Ja, normalerweise hätte das Übergabe gemacht. rauslöschen müssen, aber das ist tatsächlich dann versäumt worden. Aber das ist bei euch ja nicht so schlimm. Eine Frage, du sitzt ab und zu mal hinten eigentlich, wenn du so irgendwie irgendwas machst, häkeln und so? Nee, ich Nehmen wir an. häkel nicht. Sondern stricken, Rauchen. rauchen. Sag mal, in den Fahrzeugen wird nicht geraucht. In den Fahrzeugen wird auf gar keinen Fall Weil hier geraucht. riecht nichts drin. Das war Nein, der- hier riecht auch nicht nach Hund, oder? Gar nicht. Nee, gar nichts. Wie gesagt, du hast ja den alten LMC eingetauscht, du weißt, wie der dran Der war war. 10 Jahre alt, also 12. als wir den bekommen Ja. haben. Der war wie neu, der Wagen. Der hat, glaube ich, ein Wochenende hier gestanden, da war Ja, der auch ja. gleich wieder verkauft. Weil die Wie Autos geleckt. hier sind wirklich wie immer blitzeblank, ja. Sehr schön. Komm, wir sind durch. Ja, ich bedanke mich vielmals bei dir, dass du so offenherzig bist. Die nächste Tour, die geht jetzt wohin? Wir fahren nächste Woche nach Bremerhaven. Du hast ziemlich viel Urlaub in letzter Zeit, oder? Nein, ich arbeite viel und wer viel arbeitet, hat auch viel Urlaub. Okay. Ich bin bei der Stadtverwaltung Düren beschäftigt, Teilzeitkraft. Noch genau eine Schwangerschaft, 9 Monate und dann gehe ich in die Freiphase der Altersteilzeit und dann können wir... Aber da du ja kein Handy hast, hast du auch keine App, die die Stunden anzeigt, oder? Nein, das macht unser Gerät im Büro. Was ist da zu tun so bei der Stadtverwaltung? Was macht man so? Bin bei der Steuerabteilung. Im Speziellen Ganz gefährlich. berechne ich die Gewerbesteuer für die gesamte Stadt Düren. Deswegen halte ich Hat mich der so Andreas die bezahlt? Deswegen halte ich mich so gut. Da der Andreas nicht Stadt Düren ist, können wir da ganz relaxed miteinander umgehen. So, komm, wir machen Schluss. Da unten ist noch eine Fernbedienung. Was kann die? Inverter. Die ist vom Inverter, genau. Also von dem Stromding. Vom Umwandler. Was ist hier Lithium drin, Andreas? Was habt ihr Der rein? hat eine 100er hat der drin. Eine 100er. Okay. Also das ist Strom wie zu Hause quasi. Du kannst über Kaffee kochen, kannst machen. Und komm, wir gehen mal raus zu deinem tollen Mann. Ist noch ein 21er Modell. Ne? Der schafft noch dein Mann? Sind auch, nein, der ist schon 15 Jahre zu Hause. Der ist Das tut mir leid. auch, ja, aus gesundheitlichen Gründen in der Tat. Aber man muss sagen, das hält jung so eine Frau, oder? Kann man so sagen. Sie hält mich auch mit ihrer Art, mit ihren Vorstellungen, hält die mich fit. Ich habe gerade die ganze Zeit hier über dieses technische bin ich beraten worden. Ich habe gesagt, das hat also ja keinen Zweck. Machen Sie das bitte mit meiner Frau. Ich habe da keine Ahnung. Das ist der Peter raus, ne Peter? Das ist Frauensache. Es gibt einfach Sachen, die sind Frauensache. Happy Wife, Happy Life. So ist es. So, wir stehen heute. Was für ein Tag ist heute? Der? Heute ist Montag, ne? Nein, Datum. Keine Ahnung. Warte, ich guck mal. Der 8. Der Guck mal drauf auf meine Casio und die neue. November haben wir. 8. November 2021. Wir sind beim Rhein-Caravaning. Aber so oder so ähnlich sind viele Kundenbeziehungen bei euch. Das muss man nicht bei euch machen. Man muss nicht der beste Freund werden vom Andreas. Nee. Aber es fällt einfach. Das fällt einfach. Es ist tatsächlich so. Viele kommen als Kunde und ich sag jetzt mal fahren als Freunde oder werden Freunde über die Jahre. Das Auto von denen, wo steht das? Das ist der Malibu hier vorne, der. Moment, was? Der rote? Nee, stopp, der rote. Doch, der rote. Der rote ist es. So, und das Auto steht jetzt hier. Ein Schätzchen ist da, sieht aber aus wie neu. Ja, Wow, schöne Felgen. genau. So, komm, wir machen Schluss. Ja. Wenn man herkommen möchte, wo findet man euch? Ja, man findet uns in Aldenhofen zwischen Aachen und Köln, direkt an der A44, hier an der B56, 800 Meter von der Abfahrt Aldenhofen entlang. Und im Internet unter www.carthago-center.de oder auf unserer Facebook-Seite unter Rhein-Caravaning. So, tschüss ihr beiden, gell? Ciao. Ciao, ciao. Danke, tschüss. Wann man das gucken kann? Ja. Oh, ich guck mal, vielleicht nächste Woche. Also es ist so, der Andreas schickt dir eine Mail, okay? Ja. So, ciao, euch beiden.